Friedrich Schiller, der Taucher. Warum nicht die Taucherin? Wer wagt es? Und ein Edelknecht, sanft und keck, tritt aus der knappen, zagenden Chor und es wallet und siedet und brauset und zerschwiebeln Wasser mit Feuer sich mengt. Und er ists! Und hoch in seiner Linken schwingt er den Becher mit freudigem Winken. Und schaffst du den Becher mir wieder zur Stell, so sollst du der trefflichste Ritter mir sein. Lass Vater genug sein, das grausame Spiel.